Ihr sucht einen flugfertigen FPV-Racer und seid totale Anfänger, dann ist der Disk-Shark Mark der richtige Racer für euch. Eine kompakte Fernsteuerung ist dabei. Der 2 Zoll Quadcopter ist komplett aus gutem Kunststoff. Ein Ladegerät für das 3S LiPo ist dabei. Ein USB-Kabel für die Konfiguration und Ersatzpropeller liegen bei. Der 600 mAh LiPo ist ein 3S-Akku mit 25C und das reicht vollkommen aus. Die 1104 DIS-Motoren haben eine gute Leistung mit niedriger Drehzahl von 5400 kV, was für 3S LiPo optimal ist. Man könnte auch 2S LiPo verwenden, dann würde der Quadcopter langsamer fliegen. Eine gute CMOS-Kamera ist eingebaut, bei der die Neigung etwas verändert werden kann. Der Videosender hat 40 Kanäle und ist zwischen 25 und 200 mW einstellbar. Wie man sieht, kann man die Disk-Shark auch mit Taranis QX7 steuern. Die Videoeinstellungen erfolgen bequem über die Betaflight OSD-Anzeige, über die Fernbedienung. Außen befindet sich der USB-Anschluss, um den Quadcopter später bei Bedarf unter Betaflight zu konfigurieren. Unten ist ein Knopf, der bei Bedarf zum Flashen von FC benötigt wird. Der integrierte FrSky D8-Empfänger schaltet sich automatisch im Bindungsmodus an und so kann leicht ein anderer Funke wie bei mir, die Taranis X7, verbunden werden. Aber zurück zu der Original-Fernsteuerung. Diese hat integrierten Akku mit einer Halterung für ein Handy oder externen FPV-Monitor. Der Knüppel ist wie bei der DJI aus Aluminium. Die Funker arbeitet mit FrSky D8-Protokoll, was ja bei vielen kleinen Quadcopter unter 3 Zoll oft eingesetzt wird. Die Reichweite ist bis zu 500 Meter angegeben. Über ein USB-Kabel wird die Funke aufgeladen. Eingeschaltet wird die Funke mit einem Kurzdrücken und erneut lange Drücken. Alle Funktionen wie bei einer großen Funke sind hier einstellbar. Wir können jeden Kanal invertieren, trimmen, die Kanäle individuell den Funktionen zuordnen. Wir haben eine Expo-Funktion, ein Mixer. Übrigens, man kann mit der Funke unendlich viele Quadcopter fliegen. Die Einstellung bleibt immer gleich und man kann mehrere Empfänger mit der Funke binden. Perfekte Funke für alle kleinen Quadcopter. Der Disk-Shark wiegt 95 Gramm, was zwar viel ist, aber mit Propellerschutz das ein typischer Wert ist. Mit dem Akku sind es stolze 141 Gramm. Recht viel, aber für eine FPV-Übungsdrohne ist das okay. Auf der Funke wird die Spannung und Signalleistung vom Quadcopter angezeigt. Mit dem SWA-Schalter werden die Motoren aktiviert und schon kann geflogen werden. Ein perfekter FPV-Racer für den Einsteiger, der sofort losfliegen möchte, ohne sich zuerst mit Betaflight auseinandersetzen zu müssen. Mit dem SWC-Schalter wird vom stabilisierten Modus in den stabilisierten 3D-Modus umgeschaltet oder bei FPV-Flug in den akro-manuellen Flugmodus. Links auf SWB-Schalter wird die OSD-Anzeige abgeschaltet und der rechte SWD-Schalter ist für den Buzzer, falls der kleine Quadcopter auf der Wiese verloren geht. Hinten am Quadcopter ist eine helle LED eingebaut, die bei Gasgeben die Farbe verändert, natürlich über Betaflight programmierbar. Innen ist der Racer sehr sauber aufgebaut. Oben befindet sich der Videosender. Wie die Kamera sind alle Bauteile über einen Stecker verbunden. Unter dem Videosender sieht man den 4-in-1 ESC-Board, der natürlich mit dem schnellen DShot 600 Protokoll eingestellt ist. Der ganze Flugcontroller mit allen Bauteilen ist schön auf Vibrationsdämpfer gelagert
sodass die Vibrationen von den Motoren minimiert sind und ein sauberer Flug gewährleistet ist. Ich finde klasse, dass man den Disk Shark auch mit der Taranis X7 binden und fliegen kann und vor allem, dass alle Einstellungen über Betaflight OSD Anzeige mit der Fernsteuerung gemacht werden können, wie die Einstellungen vom Videosender. Hier als Beispiel verwende ich ein Handy mit einem Videoempfänger, der am Handy angeschlossen ist. So kann man auch das Handy als Monitor auf der DIS-Funke nutzen. Hier ein kleiner Test mit dem Binden der DIS-Funke mit einem anderen Brushless A100 Racer, der auch D8-Empfänger hat. Der Quad ist im Bindungsmodus und auf der Funke wird das Binden gestartet. Sobald die LED blinkt, ist der Quad verbunden. Jetzt sind auf der Funke zwei Quadcopter gebunden, der A100 und der DIS Shark. Beide kann man abwechselnd nutzen. Auf diese Art kann man unendlich viele Quadcopter mit D8-Empfänger mit der kleinen Funke fliegen. Individuelle Einstellungen werden unter Betaflight gemacht. Und jetzt mache ich den Testflug. Funke an, Akku rein und schon kann es losgehen. Trotz dem Gewicht von 141 Gramm hat der Quad guten Punch, fliegt zügig, aber man merkt schon das Gewicht, gerade wenn man voll abbremst und um 180 Grad dreht oder beim Sturzflug kurz vor dem Boden den Quadcopter aufhängen muss. Dann muss man schon Vollgas geben. Ich finde den DIS Shark Makro perfekt für den Einstieg in FPV-Fliegen. Gerade mit dem Propellerschutz hat man damit keine Angst zu fliegen und lernt schnell mit der FPV-Brille zu fliegen. Das FPV-Video ist durch die kleine CMOS-Kamera etwas unscharf auf die Entfernung, aber beim Fliegen zwischen den Bäumen hat man gute Sicht und genau das ist ausreichend zum FPV-Üben. Ich denke, dass der Kunststoffrahmen einige Abstürze überlebt, zumindest solange man nicht frontal gegen eine Wand fliegt. Ich habe den DIS Shark auch noch abends geflogen, wo es schon recht dunkel war. Hier konnte ich mich gut an den hellen Rücklicht orientieren. FPV-Fliegen war hier schon recht schwer, weil es einfach zu dunkel war. Und das FPV-Bild ist dann verrauscht und mit wenig Details.